Ja, hey, zusammen, wie geht's? Schon lange nicht mehr so ein Video gemacht, so einen Vlog. Aber heute ist ein guter Tag für so einen Shit. Schau schnell, Weirdo, 19. Oh, auf Instagram könnt ihr mir folgen und dann dort auch bestellen. Wir sind sogar jetzt online. Wir sind sogar ein Store und es kommt noch mehr. Heute ist Freitag, der 27. Bitch! Und es ist der letzte Auftritt heute Abend. Habe ich den letzten Auftritt in Aarburg. Ich muss euch jetzt zeigen, wie meine Tourjacke aussieht. Das ist der Shit. Bitch, ja! Schau, das steht nach Kamera. Das ist der Shit, Digga. Kid Pirate hat die gemacht. Shoutout auf Kid Pirate. Alter, schau mal, das ist der Shit. Alter, jedes Datum. Jedes Datum ist da drauf. Die Jacke ist der Shit. Und dann hier Burundi, Alter. Cheers, immer sehr wissen, von wo das ich komme, weißt du? Wow, da ist ein bisschen mehr als nur Gas. Shit. Jedenfalls! Ich würde so gern jeden Tag ein Video machen, weißt du? Jeden Tag ein Vlog. Das wäre so geil. Aber irgendwie, ich brauche irgendjemanden, der meine Videos schneidet. Ey, wenn du gerne meine Videos würdest schneiden, dann schreib da in die Kommentare. Schreib mir, Bro. Ich suche jemanden, der meine Videos schneidet. Ah ja, und heute Abend gehen wir auf Zürich. Ausgang, ganz, ganz Weirdo Gang kommt. Ganz Weirdo Squad kommt und dann, ja, dann wird's lit, weißt du? Dann werden Sachen zerstört, Sachen bereut, Taten bereut. Bro, es wird lit. Eigentlich ist wirklich jeden Tag fucking lit. Jeden Tag. Ja, und was ich noch sagen, ja, ich bin bald, ja, keine Ahnung, was ich sagen. Nigga! What the fuck? Also, ich muss am 3 Musik in Aarburg sein für einen Soundcheck und all der Scheiß. Aber niemand will mit mir mitkommen. Ich habe Jerome jetzt gefragt und er so, sicher nicht. Fick dich! Fuck! Wollt mich allein dort lassen. Weißt du, wie langweilig es ist? Nein, du bist mit mir, Jerome! Fick dich! Ah! Por qué? Oh. Aber Hamza ist dort, ja. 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 Well, I don't really care what people say. I don't really watch what them. Ne. Weißt du, mein Ja hat wirklich so getönt wie, das ist vom Sean Paul, kennst du? Sean da Paul. Oh shit, am 2 fährt der Zug. Und in 6 Minuten fährt mein Bus! Ah, und was sind wir jetzt? Hä? Wieder mal zu spät. Ich bin noch nie nicht spät gewesen in einem Vlog, glaubst du? Ich bin jedes Mal irgendwie zu spät. Aber schau schnell, wie fly. Helly Hansen Jacke, Bro. Vom Duda. Schon der Duda Schweiz. Die sind mein Plug für Kleider. Die immer mein Shit dort. Keine Ahnung, wieso sie brauchen. Okay, ist einfach wegen Style. Erlebe Holz. Oh, ist geil, ja. Oh ja, mo, mo, mo. Ich erlebe es. Ich bin auch Velofahrer. Hallo Velofahrer. Ich bin Vlogger, ich bin Vlogger. Hallo. Ich muss richtig schnell machen. Ich muss mich beeilen, Mann. Ey, wenn es jetzt anfängt zu regnen, dann ich schwöre, ey, dann keine Ahnung, was ich mache. Nicht, du kannst dem Wetter nicht trauen. Man kann der Mutter Natur nicht trauen. Das ist verdammt dumm. Kannst nicht, ey. Hey, Bob, es regnet, das ist... Dann gehe ich heim. Schau, jetzt sind wir da in Aarburg. Im Backstage. Hey! Hey! Hey, was? Wir haben einen Gast da. Ja. Sag Hoi Kiki. Hoi Kiki. Sag Barcelona, los wie sie Barcelona Nein, sagt. ich hab- Bitte sag Barcelona. Sag Barcelona. Barcelona. Nochmal. Hä? Barcelona. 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 Hey. Barcelona. Sie wird sich kaputt lachen. Wir haben sogar einen Balkon hier. Oh shit. Mega hell. Da kann man auch sitzen. Ah nein, ist nass, nein. Aarburg, hä? Wir haben vorhin erzählt, dass dort oben Jugendknast ist. Der hure schöne Knast. Wenn du, ganz ehrlich, das ist hure schön. Wer geht dort denn? Nein, ich nicht. Das ist hure Lüge. Und da hinten kann man auch noch. Krasser Balkon. Kein Eingang. Kein Eingang. Weißt du was? Oh shit. Das ist krank da. Ah, kein Hund. Hamza, du kannst nicht da durch. Das war hier Backstage da hinten, oder? Jetzt seht ihr die Menge, die Crowd. Ist noch leer. Hoi! Wie heißt du nochmal? Ich vergessen. Chiara. Chiara. Hoi Chiara, du bist der erste Gast. Gast. Sie dort am Technik-Scheiß machen, hure langweilig. Braucht's gar nicht. Mal braucht's wegen der Musik. Wir müssen ein bisschen vorplanen, ein bisschen anschauen mit dem Techniker. wie das Ganze aussieht, gell? Also für die Zuschauer sieht es nicht so aus. Schöne Sicht, gell? Eine riesige Bühne. Woo! Ey, ich bin verdammt hyped. Aber es ist riesig, der Beat. Ja, der Beat ist zu leise, ja. Der Lied. Der Beat. Okay. Beat, the Meat. Hey! Jetzt haben wir das Meet and Greet mit einer. Shit. Lueg, und das ist der Special Guest. Ananas! Pas de nouvelles si j'ai ananas. Ananas! Ananas, si j'ai pas d'ananas. Oh, da ist der, warte. Pas d'ananas. Hey, Mugisha ist da. Mugisha! Sorry! Live. Ja, ich bin live, genau. Das ist mein Vlog. Schon? Mein Vlog, ja. Wer bist du? Hi, Program. Ich bin Ja. Habibi. Habibi? Habibi, yallah. Habibi, mein Schatz. Ja. Die haben wir gekauft. Ne, die haben wir extra gekauft, die Ananas. Extra. Die haben wir extra Das ist gekauft. Jamal. Jamal. Nein, nein. Hat einen längeren, weißt du, Jamal. Hat einen längeren. Hey, Mugisha, wo ist das Bier? Ja, Also, na, Heineken oder Anker? Heineken. Heineken, nehmen wir, oder? Yes, please. Da. Messi. Bitte. Humpty Dumpty. Hey, Mugisha, was willst du sagen? Hamza Ramzi. Nein, Humpty Dumpty. Humpty Dumpty. Jetzt habe ich eine Frage. Sie kann es noch, was? Das ist verdammt. Nicht kauen. Alter, gutes Saft raus. Was? Oh mein Gott! God damn. Humpty Dumpty. Ich war gerade vorhin draussen. Hey, Renata? Hey. Gang, gang, ey. Scat. Alter, am Jerome hat jemand etwas gegeben. Wir sind backstage und der sicher ist einfach... Ja, nein, wir zeigen es lieber nicht, hä? Jerome, du musst nachher nicht heim. Turn up! Zürich, turn up! Alter, das war so laut, ja. Hunger. Ist gekotzt. Ist verdammt gekotzt. Bruh. Hey, warte schnell. Oh ja. Ich wollte die ganze Zeit meinen Nacken schlagen. Und dann plötzlich kommt einfach mein Hunger. Iss etwas, Banane, hilft. Ich habe die Banane gegessen und also. Fuck, Alter. Ich fühl mal aus. Hey, Renato, wo ist das Bier? Ja, wieso nicht, Mann? Also, nimm das scheiß Bier, ey. Pop a bottle and crack one with the boys, right? Ha. Ich bring's nicht auf, Mann. Das ist so ein geiles Poppen. Poppen ist immer geil. Jokes! Oh, back! Hey, dir geht's sehr gut, wenn du den Poppen hast. Nein. Also, das. Das Bierpoppen, hallo? Nein! Molly Poppen! Ja, nee. Wow, okay. Was, du kannst nicht? Ich kann nicht singen. Wer hat gesagt, dass du singen sollst? Das ist eine Musikburg. Du musst nicht singen. Was müssen wir machen? Du musst sie zum Lachen bringen. Aber es sind viel zu viele Leute da. Schau, es sind... 1, 2, 3, 4, 5... Es sind sicher noch 20 Leute da, Alter. Ja, Bro, es soll nicht auch viel sein, sie sind alle für dich da. Aber für was? Um sie zum Lachen bringen. Wir? Sag etwas Lustiges. Ah. Ja. Mhm. Das ist meine letzte Show. Das ist meine letzte Show. Oh. Aber du hast keine Ahnung, wie froh dass ich bin. Mein Gott. Dann hat er gesagt, ja Gabi, machen wir eine Tour. Ich so, ja, sicher. Er hat es ernst gemeint. Und nie erlebt habe, zum Beispiel einfach euch getroffen auf der Straße manchmal. Dass ich... Lachst noch beim Witz um Hansa. Ich hab's nicht gecheckt. Bist du nicht der, der Videos macht? Ja, voll. Also. Hast du gehört, was ich gesagt habe? Hm? Der Boris. Bist du groß, ey. Wieso müssen wir immer etwas Lustiges sagen? Jetzt sind ihr dran. Oh. Benni, du bist lustig, oder? Weißt du nicht? Ich muss wechseln. Jetzt spielen wir so ein geiles Spiel im Fall. Das Ja. wird mir von den Socken hauen. Wir haben es selber ausgedacht. Ausflippen bitte. Ausflippen. Also das entscheidet, wer gewinnt. Wenn sie gewinnt, ihr dreht durch. Die gehen auf 200 Dezibel rauf. Wir gehen alle mit Hörschaden heim. Wir spielen Schere, Stein, Papier. Hey, weißt du, wenn er einen Punkt macht, umsäckeln, schreien, alles. Was du Dürfen wir etwas geben? Ich hab nur 2 Bier gehabt. Alle zusammen! Dürfen wir etwas geben? Ich hab nur 2 Bier gehabt. Danke, Armut! Die Tour ist vorbei, Mann. Wie fühlst du dich? Ey, verdammt gut. Das war shit. Wir sollen nächsten Sonntag auf Berg. Kann man nicht können. Ich kann fahren mit dem Auto. Weg. Yo! Yeah! Mach Gang Sign! Ja. Okay. Hat deine Freundin Schluss gemacht? Hast du erst Show gefunden, Mann? Nice, man, smooth gewesen, so. Ja! Gang, ey! Wer bringt heute Dylan heim, Mann? Dylan, du musst mehr heimbringen. Das ist Scheint's fahrt, Dylan. Bist du nicht im Auto da? Nein, Also wir haben alle abgemacht. Dude, Mann! Wieso verarschst du? Du hast geschlagen, Mann. Bitte heute noch nach der 3 im Club. Ihr seid alle am Träumen, Mann. Ich gehe straight ins Training, Mann. Hey, sorry. Das ist nice, look. Ey Hamza, wie hast du die Tour gefunden? Geil, Mann. Richtig geil. Es war einfach schade, dass so viele Portugiesen hatten im Publikum, aber du, ich lasse mich nicht ablenken, ich lasse mich nicht einschüchtern. Nein, die Geilsten sind die Portugiesen. Das sind meine Leute, Portugiesen. Meine Leute. Ich bin Povo. Also, seid ihr alle ready für ein Bild? Ja. Seid ihr alle ready? Mach nie rein. Mach mal! Es ist ein Video, Mann. Etwas gern. Ich hab nur 2 Bier gehabt. Jemand hat mir etwas gegeben. Ich hab nur 2 Bier gehabt. We go gang! Messi. Am 12 Uhr kommst du echt zu. Wie geht's? Schnell Lidi in Ausgang, Mint Party im Komplex Zürich. Mint. Sie heisst ja so. Was meint? Mint. Mint. Echt nicht Mint Party. Wir gehen als Mint. Als Mint. Scheiß drauf, nein, Mint Party. Wie Hype? Das sind Hype. Und dann tanzen wir so, schau. Wo ist das Vetterli? Willst du Vetterli? Warst du auf seinem Vlog? Ja, komm. Komm. Neues Foto. Das ist so krass. Hoi. Ja, kann sein. Alle sind am Verdunsten. Schon? Mhm. Heute werden 50 verdunsten. Was? Warte schnell. Okay. Ich will nur sagen, dass heute fucking Lady wird. Fertig. Nein, komm, nein, ey, sorry, nein, ich nicht wollen. Ich bin besser eigentlich. Manchmal bin ich besser. Hey, komm mal. Wie geht's? Scheiße. Kamerano kommt mit 20 Leuten. Ja, ich hab gesehen, meine Leute. Schnell die Flasche an. Ja, so, ja. Das ist ganz wenig. Hey, das ist mal ein Sport, das ist eigentlich. Sie kennt den Job, du musst nicht diskutieren. Scheiß Trendsetter, du Wichser! Ananas! Ananas! Ja. Hey, der Nigga ist Jamal, huh? Jamal! Jamal! Hey! Scheiße.